Die Software, die man für so ein DSP oder eine DSP-Endstufe benutzt, ist natürlich super wichtig. Die Software muss intuitiv sein, man muss sie einfach bedienen können, sie muss stabil sein. Und es gibt natürlich auch die Möglichkeit, mit so einem Software-Update Features nachzurüsten und neue Funktionalitäten hinzuzufügen. Im Juli 2024 habe ich euch BitDrive 2, die, ich sage einfach mal, DSP-Software für alle zukünftigen DSP- und DSP-Endstufen von Audition gezeigt. Und ja, wir sind so ein bisschen auf die Neuerungen eingegangen, die da drin vorkamen. Ebenso die Version 2.1 habe ich euch auch gezeigt mit den Updates, die es davon gab. Dazwischen gab es noch ein paar Bugfix-Ebenen, die wir einfach mal ausgelassen haben. Aber heute, quasi ein Jahr nach der Erstveröffentlichung von der Version 2, gibt es natürlich die Version 3. Das heißt, einmal jährlicher Zyklus und die Version 3 ist raus. Und in dem Video gehen wir ein auf die neuen Features, die wir hier drin haben. Da haben wir halt neues Akkordo, wir haben neue Funktionalitäten im Upmixer, wir haben Fähigkeiten im Input-EQ und vieles mehr. Da gehen wir alles drauf ein. Also bleibt dran, dann erfahrt ihr, was es so Neues gibt in der Version 3. Die Version 3, die kriegt ihr halt ganz normal auf der Homepage. Das heißt, ihr geht einfach auf die Audition-Webseite, geht dann auf den DSP bzw. DSP-Endstufe eurer Wahl, geht dann auf Unterstützung und da ist dann halt auch schon die Software. Das heißt, da findet ihr die BitDrive-Software und das Firmware-Update für euren DSP. Wenn ihr Sachen runtergeladen habt, Software installieren, Firmware-Update installieren und, wie ich in den letzten Videos auch schon gesagt habe, am besten vorher erstmal mit der aktuellen Version, die ihr drauf habt, ein Backup ziehen. Das heißt, einmal die aktuelle Version sichern. Sicher ist sicher. Könnt ihr dann wieder einspielen und habt dann halt möglicherweise keinen Verlust, der halt durch einen Firmware-Reset oder sonst irgendwas möglicherweise passiert. Also erstmal sichern, danach die neuen Sachen ausführen und dann habt ihr quasi schon die Version 3 von BitDrive, die wir uns jetzt zusammen anschauen. Und ich würde sagen, wir springen direkt auf den Computer. Das erste, was ich mache, ist, ich kopiere mir einmal mein Preset. Also ich habe halt alles in meinem Preset 2 und ja, ich will mein Preset 2 möglichst behalten. Deswegen gehe ich halt einfach hin und kopiere jetzt dieses Preset auf Preset 3. Ich resette erstmal die Laufzeiten. Das sind die Laufzeiten, die ich halt selber gemessen habe. Das heißt einmal die Laufzeiten auf 0. Dann als nächstes resette ich auch die EQs. Einfach über den Zurücksetzen-Knopf, den wir da haben. Einmal alle EQs, das ist jetzt halt vom Woofer rechts, da habe ich auch noch einen Woofer links. Und das, was ich halt im Moment drin habe, ist die Breitbänder. Das heißt, an der Stelle gehe ich auf die Breitbänder und resette da an der Stelle auch die EQs. Und am Subwoofer resette ich auch den EQ, sodass ich halt da einmal auf 0 bin. So, jetzt habe ich halt alle Sachen glatt. Ich ziehe auch nochmal die Phase sauber, weil ich habe halt, also die Polarität, weil ich habe halt bei einem Tieftöner Polarität vertauscht. Das erste, was wir uns angucken, ist der Upmixer. Es gibt neue Funktionalitäten im Upmixer und im Upmixer wurde auch ein bisschen das Wording geändert. Was ist der Upmixer? Mit dem Upmixer können wir aus dem Stereo-Sound halt Multikanal-Sound machen und an der Stelle ist es halt wichtig, dass wir überhaupt was im Upmixer drin haben. Die Möglichkeiten, die wir hier haben, das heißt dieses High, Medium, Low, was früher Narrow, Wide und Default war, das besorgt halt quasi dafür, wie der Center spielt. Das heißt, ist der Center jetzt vor uns, soll die Mitte der Bühne vor uns sein, vor dem Fahrer, vor dem Beifahrer, oder soll die Mitte auf der Mitte des Armaturenbretts sein? Grundsätzlich ist die Einstellung High zu wählen, wenn wir die Bühnenmitte auf dem Armaturenbrett haben wollen. Also Armaturenbrettmitte ist halt Mitte von der Bühne und wir haben halt wirklich in der Mitte des Armaturenbretts dann unseren Center. Wenn wir die Mitte vor uns haben wollen und vor dem Beifahrer, sind die Einstellungen Medium oder Low zu wählen. Die Einstellungen, die wir da tätigen, sind eigentlich Einstellungen der Lautstärke. Das heißt, wie laut soll jetzt das Center tatsächlich spielen? Und das ist halt über diese verschiedenen Möglichkeiten gestaffelt. Wenn wir hingehen und sagen, wir nehmen die neue Option Dynamic, dann wird halt aus dem Tonsignal automatisch geguckt, okay, wie passt das und wird das halt auch angepasst. Aber die Dynamic Mode ist genauso wie die High Mode dafür da, um die Bühnenmitte auf dem Armaturenbrett zu haben. Das heißt, Armaturenbrettmitte, Bühnenmitte.
Dafür High oder Dynamic könnt ihr selber ein bisschen rumprobieren. Ich selber habe jetzt mit dem Abmixer relativ wenig zu tun, weil ich kein Surround-System bei mir im Auto habe. Das heißt, optimal ist es natürlich mit dem Center und mit Surround-Lautsprechern. Ich meine jetzt nicht unbedingt Heck-Lautsprecher, sondern ich meine Surround-Lautsprecher, die dann halt ein anderes Signal hinten kriegen. Dafür ist der Abmixer da. Wenn ihr schon einen Abmixer im Auto habt, das heißt irgendwie so ein Logic 7 oder sonst irgendwie was, irgendwas, was das Auto schon selber mitbringt und ihr wollt das behalten, dann würde ich sagen, schleust die Kanäle durch und gibt es quasi wieder, weil aus so einem umgeformten Logic 7 oder sonst irgendwie einem abgemixten Signal wieder auf ein Stereo-Signal zu kommen, ist extrem schwierig. Okay, das war's zum Abmixer und jetzt gehen wir weiter zu den anderen Themen. Wir haben in unserem Eingangsequalizer, also der Eingangsequalizer haben wir logischerweise nur, wenn wir eine analoge Quelle haben. Wenn wir dann halt in den Eingangsequalizer gehen, dann gibt es dort neue Möglichkeiten. Grundsätzlich, wenn wir uns die einzelnen Bänder anschauen, haben wir einen ganz normalen parametrischen Equalizer. Wir haben einen Low Shelf, einen High Shelf, einen Notch und halt Allpass erster und zweiter Ordnung. Auf der ersten Band haben wir jetzt etwas Neues und zwar haben wir dann einen High Pass. Das heißt, wir können hier tatsächlich eine Weiche bzw. einen Filter anwenden. Das ist jetzt was anderes als ein Low Shelf, weil der fällt halt tatsächlich komplett ab. Und wir können halt auf dem letzten, können wir auch einen Low Pass. Das heißt, wir haben wirklich die Möglichkeiten, eine Aktivweiche in unserem Eingangssignal zu setzen. Wofür brauchen wir jetzt eine Aktivweiche in unserem Eingangssignal? Habe ich mich tatsächlich auch gefragt. Und an der Stelle gibt es serienmäßige Autos, die halt mit getrennten Signalen ankommen. Das heißt, wir haben halt unterschiedliche also Hochtöner-Signal und ein unterschiedliches Tief-Mitteltöner-Signal. Und um die halt zusammen zu matchen, braucht man logischerweise irgendwie eine sinnvolle Flanke. Jetzt kann es aber passieren, dass der Autohersteller hingeht und sagt so, okay, wir brauchen halt für unseren Tieftöner ein bisschen mehr Signal, weil das spielt sowieso nicht so hoch oder sonst irgendwie was. Und um da dann halt tatsächlich zu sagen, okay, ich habe jetzt halt mehr Infos, als ich brauche. Und die kriege ich aber nicht vernünftig zusammen addiert. Ich müsste da halt wirklich erstmal mit einer Weiche was trennen, damit ich wieder die Addition hinkriege. Dafür ist genau diese Option, dass wir halt wirklich hingehen können und eine Aktivweiche im Eingang setzen können, mit dem wir dann halt unsere Signale möglichst gut aufpolieren können, damit wir da halt eine brauchbare Addition kriegen und dann wieder ein brauchbares Stereo-Signal haben, mit dem wir dann halt unseren weiteren Spaß machen können. Also tatsächlich hier ein High- und Low-Pass im Eingangs-EQ. Das ist natürlich eine coole Funktion, um hier schwierige Systeme auch wieder gerade zu kriegen. Okay, habe ich tatsächlich nicht in meinem Fall. Ich gehe in der Regel optisch rein, deswegen wechsle ich hier auch direkt einmal nochmal auf optisch. Aber da fällt mir gerade noch was ein. Ich habe noch die Lautstärke von den einzelnen Lautsprechern, die ist noch halt übernommen von meinem Setup. Das muss ich einmal gerade ziehen, damit wir da halt nicht mit irgendwelchen Voreinstellungen reingehen. Also nochmal Accordo Wizard. Und jetzt springen wir direkt rein, sagen Start. Ich will natürlich sowohl den Level angepasst haben, als auch meine Laufzeit eingestellt haben, als auch EQs. Also überall ein Häkchen, alles super, weiter geht's. Dann sehen wir einmal die Übersicht. Ja, wir haben halt alles richtig eingestellt, das passt. Jetzt kommen wir zu dem Target, das heißt das Ziel. Und beim Ziel ist es so, ich will eigentlich einfach eine Flat-Kurve haben. Ich will halt so ein bisschen einen boomigeren Sound. Das heißt, ich will ein bisschen mehr Bass haben und ich will vielleicht ein bisschen weniger untenrum haben. Und das konnte ich auch vorher mir schon hier einstellen, aber jetzt ist es halt nochmal ein bisschen easier und einfacher zu bedienen und schöner zu steuern. Das heißt, ich kann hier tatsächlich so wie in einem EQ, kann ich jetzt ein paar Parameter setzen. Ich kann den Q von meinem Low Shelf hier so ein bisschen hochschieben. Ich kann obenrum, gehe ich auch nochmal hin, setze mir da einen entsprechenden, einen High Shelf ins Minus. Das heißt, ich ziehe mir den so ein bisschen nach vorne, damit ich so ein bisschen weniger da habe, auch ein bisschen gerader. Und dann gehe ich halt noch hin und ich könnte mir 1 Kilohertz mag ich nicht so, aber eigentlich
ist es eher so da, ja, so bei 2 Kilohertz hätte ich gerne so ein bisschen weniger. Das kann ich auch alles hier drüber ganz normal speichern. Ich kann den Dingen einen Namen geben. Jetzt zum Beispiel meine private Target-Kurve. Okay, dann ist die jetzt halt soweit auch gespeichert und ich kann sie immer wieder auswählen. Und sie ist der Standard in allen zukünftigen, werden wir gleich noch sehen. Also das ist das Ziel. Jetzt geht es darum, okay, was ist denn mit meinem Subwoofer los? Ich habe verschiedene Möglichkeiten, den Subwoofer einzustellen. Wenn ich so ein DAC-Bedienteil habe, dann stelle ich quasi damit ja auch möglicherweise den Subwoofer-Lautstärke ein. Also dann kann ich darauf klicken, dann passt das dazu. Der zweite Punkt ist External Subwoofer Control. Wenn ich halt wirklich so ein etwas von der Endstufe habe, das heißt, ich habe einen Endstufen-Bassregler, der jetzt nicht in den DSP gekoppelt ist, dann will ich ja möglicherweise danach noch ein bisschen lauter machen und ein bisschen leiser machen. Ihr habt da schon mal ein Video zu gemacht, bin ich kein Favorite von. Wenn ihr sowas machen wollt, okay, ich würde mir immer Presets machen, das heißt, ich würde ein Spaß-Preset abmachen, ein Bass-Preset machen und einen schönen Preset machen oder sowas. Aber wenn ihr das nehmen wollt, wenn ihr jetzt einen wenn ihr jetzt einen Bassregler habt an der Endstufe, stellt ihr so zwischen 50 und 75% ein. Achtung, wenn das Teil halt einfach zu lang ist, wenn der Subwoofer zu leise ist, dann kann es passieren, dass Accordo den nicht erkennt. Das heißt, es muss halt irgendwo gewählt werden, dass der Subwoofer zumindest was tut, aber man halt noch die Möglichkeit hat, ein bisschen aufzudrehen. Wenn man halt sagt No-Level-Support, dann haben wir No-Level-Control, dann haben wir automatisch 0 dB da stehen, dann brauchen wir das nicht, dann ist der halt einfach am Maximum. Jetzt gehen wir einmal drüber und das Auto macht jetzt, beziehungsweise Accordo macht jetzt einmal ein Calibration. Würde er machen, wenn ich ein Mikrofon ausgewählt hätte. Das heißt, an der Stelle habe ich gerade noch mich vergessen, ein Mikrofon einzustellen. Machen wir einmal kurz zusammen. Einfach hier in die Audio-Settings reingehen und auch ein Mikrofon auswählen. Das hier ist mein Mikrofon, was ich tatsächlich im Auto habe. Eine Kalibrierdatei habe ich dafür nicht. Aber wir starten jetzt halt einfach nochmal komplett durch. Je mehr öfter man sieht, desto besser ist es. Jetzt sehen wir aber gleich auch ein neues Feature, was wir hier haben. Und zwar die Target Curve wird automatisch mitgeladen. Das heißt, wir haben automatisch die Target Curve. Jetzt nochmal auswählen, dass wir kein Level Control haben. Jetzt machen wir eine Kalibrierung. Bei der Kalibrierung wird jetzt die Lautstärke, bei der Lautstärke rangetastet. Das heißt, erstmal wird der Background Noise gemessen. Das heißt, okay, wie ist die Hintergrundlautstärke? Und dann probiert das System selber lauter und lauter zu machen. Ihr kennt es vielleicht noch aus der alten Version, da musste man so einen Regler immer höher drehen, dann war es halt irgendwann sehr, sehr laut und gleichzeitig war es halt so, dass man halt nur eine bestimmte Zeit hatte. Hier, der wird automatisch selber lauter und geht dann durch die einzelnen Kanäle, ob das soweit in Ordnung ist. Wenn überall ein Häkchen steht, passt es und wir können einfach auf Next klicken. Dann haben wir halt diese normale Übersicht vom Accordo und haben halt wieder 5 Sekunden Zeit, um den Raum zu verlassen. Klicken wir auf Start und dann läuft Accordo los, wie ihr es kennt. Das heißt, wir machen halt Klick, Boop für jeden Lautsprecher. Das heißt, wir haben halt Time Alignment und der misst halt einmal den kompletten Lautsprecher. Dann rechnet er das um, macht EQs, macht Phasenkorrekturen, geht dann nochmal in der zweiten Schleife durch. Das heißt, der kontrolliert sich selber. Der misst zwar nicht zweimal, aber der kontrolliert quasi in den Messungen, okay, wenn ich das so gemacht habe, was mache ich dann? Neu dabei ist, dass er dann halt jetzt auch sowas wie einen Subwoofer anpasst. Das heißt, beim Subwoofer haben wir EQs, wir korrigiert automatisch Phasen. Er guckt, dass das halt alles zusammen matcht und ist halt auch von den Ergebnissen sehr gut. Wir sehen als erstes die Lautstärken. Die Lautstärken wurden halt alle angepasst. Das heißt, das hat alles funktioniert. Wir sehen EQs in jedem einzelnen Kanal. Das heißt, auch der Subwoofer hat jetzt EQs bekommen. Ja, früher wurde der Subwoofer gar nicht EQt. Jetzt haben wir halt auch den Subwoofer im EQ mit drin. So, das nächste, was wir sehen, ist, wir haben halt immer so den ersten Kanal und die nächsten Kanäle frei, je nachdem, wie viele Kanäle der Accordo halt benutzt hat. In der Regel ist es so, dass er beim Subwoofer am wenigsten Kanäle nutzt, das heißt, wir haben noch am meisten Kanäle über. Eine Sache, die halt auch jetzt drin ist, wir können uns mal unten links gucken, das heißt, die Phase wurde tatsächlich von dem Woofer vorne links angepasst. Das war vorher halt nicht, das heißt, der hat automatisch erkannt, okay, die Phase von den beiden Lautsprechern passt nicht zueinander, dann drehe ich mal. Das war vorher auch nicht der Fall. So,
Wenn wir jetzt halt was hören wollen, Lautstärke erstmal ein bisschen hochdrehen und wenn wir Steuerung-Taste drücken, wenn wir die Steuerungstaste drücken, dann kommen wir auch über die 0 dB drüber und können halt auf plus 6 dB gehen und dann halt entsprechend hören, was wir da haben. Ja, dann können wir das mehr oder weniger finalisieren, uns ins Auto setzen und mal gucken, wie es klingt. Das heißt jetzt Memory 5, Memory 3, auf Memory 2 habe ich mein eigenes Preset. Also das ist schon mal relativ schnell hat das alles funktioniert. Ich kopiere jetzt mal das Preset, was wir jetzt gerade gemacht haben, nochmal auf Memory 4, weil ich will Akkorde nochmal durchlaufen lassen und ich würde gerne halt gucken, okay, wie persistent sind denn die Laufzeiten? Das heißt, passen die Laufzeiten halt oder hat der irgendwie jedes Mal andere Laufzeiten, wenn ich den mache? Deswegen gehen wir einfach rein, setzen die Laufzeiten nochmal zurück und lassen ihn nochmal laufen. Das heißt, EQs lasse ich und so weiter alles erstmal drin. Ich lasse jetzt einmal komplett einfach nur Akkorde durchlaufen und dann nochmal gucken, okay, wie passen denn die Laufzeiten von unserer ersten Messung zu unserer zweiten Messung? Ich habe ja nichts geändert. Das Mikrofon steht immer noch da, die Target Curve ist immer noch da. Und wie geht es denn jetzt weiter? Heißt einmal den kompletten Prozess durch, der kalibriert nochmal von den Lautstärken her, das heißt, der guckt nochmal, wie laut muss ich machen. Wir sind jetzt, weil wir die EQs und halt, weil wir natürlich auch die Levels von den Lautsprechern, die sind ja jetzt schon angepasst worden von Accordo. Deswegen muss er jetzt in dieser Messung ein wenig lauter werden, weil diese minus 3 dB, die wir gerade auf den ganzen Lautsprechern haben, hat er jetzt quasi hier drauf gepackt. Das heißt, gerade waren wir bei minus 9, jetzt sind wir bei minus 6 dB. Er geht durch alle Lautsprecher durch, hat alle Lautsprecher durch und jetzt können wir nochmal weitermachen und jetzt macht er halt den ganz normalen Accordo-Prozess. Also er guckt sich hier den Lautsprecher an, misst, rechnet, misst, rechnet, misst, rechnet. Jetzt ist es tatsächlich so, dass ich eine Accordo-Bearbeitung auf eine fertige Accordo-Bearbeitung mache, nur dass ich die Laufzeiten rausgenommen habe. Dementsprechend sehr, sehr gespannt, wie sich jetzt die Laufzeiten ergeben werden, ob die Laufzeiten zueinander passen. Das heißt, passt die erste Messung zu der zweiten Messung. Gucken wir uns jetzt an. Jetzt sind wir gerade noch in Memory 4. Und wenn wir uns das angucken, wir haben hier 2518, 3525. Und hier hatten wir im Endeffekt auch 2517, 3525. Das heißt, die Unterschiede sind sehr, sehr gering. Auch wenn ich das per Hand mache, ist es halt selten auf die letzte Nachkommastelle gleich. Aber wir sehen, hier ist jetzt ich habe mir was total anderes überlegt oder irgendwas anderes passt nicht oder sonst noch, sondern es ist halt wirklich von den Werten her passend zueinander. Wenn ihr diese Version 3 drauf gemacht habt, dann habt ihr ja erstmal die alte Version geöffnet, euer Preset gespeichert, dann runter, dann habt ihr ein Firmware-Update gemacht, dann habt ihr ein Software-Update gemacht, dann musstet ihr eure Presets wieder aufspielen und so weiter und so fort. Das alles gehört ab jetzt der Vergangenheit an. Das heißt, jetzt habt ihr Version 3 und in der Version 3 haben wir tatsächlich so etwas wie ein Update Center. In diesem Update Center, im Moment habe ich nichts in diesem Update Center, weil ich halt alles in der neuesten Version habe. Aber über dieses Update Center könnt ihr in Zukunft, wenn es eine Version 3.1 gibt, wenn es eine Version 3.2 oder 4 gibt, werden da jetzt die Updates erscheinen. Die Firmware-Updates werden automatisch eingespielt. Bevor man ein Firmware-Update einspielt, wird automatisch die Config gezogen. Firmware-Update wird eingespielt und die Config wird wieder reingeladen. Genauso wie Software-Updates werden einfach darüber funktionieren. Und ihr braucht auch nicht mehr irgendwie auf die Seite gehen, irgendwas runterladen, irgendwas updaten, irgendwelche Configs zerschießen oder sowas. Gehört alles der Vergangenheit an mit einem Update-Center, den ich bisher eigentlich noch selten sehe im DSP-Bereich. Ja, also meistens ist es so, dass man eine neue Version runterlädt. Oft ist es so, dass man zumindest eine Benachrichtigung kriegt, hey, es ist ein Update verfügbar, aber dass halt tatsächlich, ich sag mal, der komplette Prozess durchgespielt wird in Form von Configs, Speichern und so weiter und so fort. Das ist tatsächlich neu und cool und integriert jetzt quasi in der Software. Das heißt, wir sehen, wenn ihr die startet, hey, hier ist was Neues. Was ich mich frage und irgendwann rausfinden werde, ist, was passiert jetzt, wenn ich ein DSP angestellt habe und halt jetzt ein Kollege von mir geht jetzt halt jedenfalls irgendwann mit Version 4 drauf. Das heißt, der startet das Ding, geht mit Version 4 auf dem Rechner drauf, wird der dem dann erkennen und sagen, hey, ich bin eine neue Version, ich speichere erstmal und aktualisiere. Werden wir uns auf jeden Fall anschauen, wenn es soweit ist. Oder wenn ich irgendwie ein Downgrade mache. Ich bin gespannt, wie ich das irgendwie hinkriege. Über dieses Update Center kann man dann halt nicht nur die Software und den DSP, sondern natürlich auch angeschlossene, zum Beispiel sowas wie ein Beacon oder eine Fernbedienung, das wird alles darüber gemacht. Das heißt, an der Stelle wird es halt wirklich ein
schönes, mächtiges Update Center für die komplette Audition-Welt, die halt mit dem DSP verbunden ist. Das waren halt auch schon die Key Features, die es halt in dieser Version 3 von Audition gibt, also von BitDrive 3 gibt. Es gibt daneben natürlich noch einen Haufen an Bugfixes, es gibt einen Haufen an kleinen Features, die zum Beispiel für die Fernbedienung sind oder für den Beacon sind und so weiter. Das alles natürlich unten drum, aber das war jetzt halt nichts, wo es halt etwas Schönes zu zeigen gibt. Alles, was es zu zeigen gibt, habe ich euch gezeigt. Jetzt seid ihr wieder up to date und könnt halt die Version 3 nehmen, updaten. Probiert Accordo gerne nochmal aus. Accordo hat neue Fähigkeiten, Accordo korrigiert sich selber und macht damit ein besseres Ergebnis als vorher. Das Ergebnis ist gut, das Ergebnis kann man noch verbessern, aber an der Stelle einfach mal ausprobieren, vielleicht bringt es euch da schon was. Ich bedanke mich auf jeden Fall bei Audition, dass es halt so super mit der Zusammenarbeit klappt. Also ich hatte jetzt nicht heute Morgen, wo die Software rausgekommen ist, mir das runtergeladen und alles angeschaut, sondern auch die Möglichkeit, vorher einmal mit der Beta zu arbeiten, mir das alles anzuschauen, halt alles einmal auszuprobieren und ja, jetzt halt pünktlich zum Release dieses Video rauszubringen. Das klappt leider nicht bei allen Herstellern so und deshalb danke an Audition für die Unterstützung hierbei. Das bringt mich wirklich weiter und lässt mich nicht in irgendwelche Stresssituationen verfallen. Wenn ihr Fragen habt zu BitDrive 3, zu Audition-Produkten, zu anderen Produkten, zu anderen DSPs, stellt einfach eure Frage in die Kommentare. Ich schaue dann, ob man die beantworten kann, ob ich die beantworten kann oder die halt entsprechend an meine Kontakte weitergebe, um dann eine Antwort zu kriegen. Dementsprechend bedanke ich mich fürs Zusehen und wir sehen uns nächste Woche. In dem Sinn, euer Thomas. Tschüssi.